Geht ob dir, geht ob Ja, die dir. Ist gerade ob mir, aber die kommt nicht runter, die klettert rauf. Danke. Die komme ich nicht an. Kannst du mal irgendwie aufbauen? No! Was machst du? Warte schnell mit Abfuhr, warte schnell, warte schnell. Jungs, fuck. Oh. Alter. Ich bin dort schön im Auslicht hinten dran, plötzlich schon der Creeper hinter mir. Ich glaub, ich hab Classic. etwas weggeworfen. So, ihr werdet jetzt. Wow. Sehr fest. Hey Rocco, wie viel Steine hast du schon? Ein Stack sicher. Ah, easy. Ich auch noch einen Stack. Ja, dann lass es mal gut sein. Ah, jetzt ist eh Hey, Dani. Dings kaputt. Dani, Was ich habe da ist immer noch etwas zum Lesen. das? Buch 1, oder? Der Beginn. Und jetzt? Don't kid yourself, this is just to get started. Good luck. Ah, das ist in der ersten Kiste drin gewesen. So, ich brauche nächste Aufgabe. Ja, zu weiteren Blöcken. Wir können uns jetzt mal überlegen, wohin wir wollen. Ich würde sagen, wir Aber können wir da haben, hin. wir haben Schau, das Schiff Dani. noch gar nicht angeschaut. Jaha, ja, Ich das bin zum eben Beispiel. gerade dort gewesen. Das zum Aha. Beispiel. Aber ich muss jetzt schon wieder runtergumpen. Dani, Ja, am Ende gehen wir da an, oder? Warte mal Da. schnell. Hat's Machen das ist euch eine Art Spaß Map. bereit. Ja, das ist eine Map, ja. Ah. Und wo sind wir? Ich brauche erst etwas zu essen. Wir sind da in der Mitte. Dem weißen Ding. Oh. Ah. Hallo. Hey, Leute, das Problem ist, die Farbe Wer ist nicht ist so da? ideal. Weil wir Wer hat spawnen nicht immer Bones? da und dann laufen wir alle über unsere Felder raus. Ja, wo spannen wir Da hat oben dran? etwas. Nein, und bei der Schatztruhe, oder? Genau, bei der Schatztruhe. Ah, weißt du? Ja, dort. Ah, nein. Muss wir können die Fackeln unten reinsetzen und dann einfach oben drüber eine Plattform bauen. Was? Easy, Oder ich mach kann das noch, mal. warte, ich habe noch eine bessere Idee. Warte mal schnell. Kommt jemand mit Ich mir hätte mit, einfach- bitte? F Ich Wenn komme ich grad. etwas zu essen habe. Ich komme auch gleich mit, Didi. Ich muss auch aufnehmen. Was bin ich hier? Ja, so Ah. Sachen soll der Vega machen. Wir dann einfach hier Sachen bearbeiten. Hey, seit wir alle gestorben sind, sind meine Frames jetzt am Arsch. Scheiße, ja. Was? Scheiße, Ja, ja. wo ihr zu Hey, Wasser hat sterben. etwas- Jetzt hast du Hat er, ist ehrlich so, bei mir auch. Aber hast du jetzt gemerkt? Also, ich tue schnell etwas ausprobieren. Ich bin von 60 Frames gerade auf Ah, es 10 runter. funktioniert. Also, jetzt landen wir nämlich hier. Ja, super, jetzt habe ich's. Egal. Das ist gut. Also gehen wir zum Schiff. Alle Ich finde es zusammen. besser so, weil dann können wir das Können wir halt nachher einfach nicht sprinten, weil wir eh nichts zu fressen haben. Ich sehe nichts, ich kann fast runter. Und ich Wow. hab einfach nichts zum Verteidigen. Hä? Ja, dann Das mach ist schnell schwer. etwas, komm. Hat's da unten dran nicht noch irgendetwas? Es hat genug Los! Steine, um etwas zu machen, Rocco. Engage! Ja, dort hat's jemand Haben wir schon keine Sticks mehr? Haben wir schon Wieso alle hast du Sticks schon gebraucht? Diamant-Leggings gesehen? Die habe ich gefunden. Aber einfach so, weißt du? Gerade etwas zum Ersten, Ja, was man das muss weg, überkommt. So Scheiße Diamant. weg. Ja, Schau, das ich wette, ist Ja, dort scheißegal, unten, scheißegal. dort unten Also bei dem komm, ich Anker mach ist schnell. hundertprozentig etwas. Seht Ist ihr den? egal, ich überlebe das schon. Die Ja, hat und so gib dir viele das Schwert Kisten. schnell. Aber hey, wartet noch! Ja, Leute. Es bringt ja Ja. nichts, wenn ihr ohne Aufnehmen einfach alles geht anschauen. Okay, da hat's nur. Dort ist Party. Ich habe extra zugemacht. Nehmen wir noch mal ein paar Cobblestone mit, kann nichts schaden. Ich auch. Ich Das gehe wär ohne, ich 30. schaff das schon. Ja, schau, ich habe jetzt, Rocco. Hast du noch. Oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit. Ah. Oh mein Gott! Mach zu! Hier. Nichts anderes, Jetzt oder? Der Didi ist Ja, abgehauen. das Der Didi langt ist schon. abgehauen. Wow. Ich hab's gemerkt. Was haut ihr einfach ab? Los, Krieg! Didi ist ein kleines Mädchen. Ja, wirklich. Ey, ich habe einen Diamant dabei und Diamanthose. Ja, dann tut das Zeug weg. Wo, jetzt noch Zombie-Pigmen und all der Scheiß. Okay, ich bin weg. Das Schiff sieht aber cool aus, Aber muss ich warum sagen. geht ihr jetzt alle weg? Ich check's nicht. Hallo. Wir haben doch alle Schiss zusammen rein, oder? Ja. Also, fuck. Ja, eben, jetzt habe ich gemacht, mich echt. Zuerst denke ich wieder zurück, dann sagst du wieder nicht. Also, drei. Warte schnell, warte. Ich Warte muss noch, warte noch, schauen, warte, was warte, unten ist. Schau da jetzt nicht. Aber da unten, wenn wir noch etwas anderes tun, sonst können wir Ah, nicht abhauen. Ah, du hast schon einen. Creeper, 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 Creeper. Ich sehe nichts. Wo ist der Creeper? Aha, Da da hinten. drin. Er stirbt, dass er gerade steht. Okay, los. Innen, innen, engage, engage! Ja, es ist ja da noch alles gebaut. Ganz schnell weg, ich habe Angst. Ja, du den Stein oben wegnehmen. Oben, oben, Mach oben. den Eingang ein bisschen Nicht, grösser. nicht oben, nicht oben, da keine Zombies oben, mach unten weg! Ja, aber unten musst du etwas anderes tun, dass wir abhauen können. Vorher habe ich und die nicht mehr können rauf. Innen, innen! Okay, los. Hey, da hat's auch genug Fackeln drauf oben auf dem Steg. Ey, ja, haben wir genug Fackeln dabei, Leute? Nicht wirklich. Ich habe ein paar dabei. Okay, los. Da jetzt ein Spawner. Oh shit, wir brauchen Leute mit Pickaxe. Ich habe Pickaxe. Okay, los. Auch eine, oh, je, je. Alter, wie viele Zombies kommen da raus? Alter, ich brauche Hilfe! Alter. Was mache ich hier allein? Hast du den Spawner gekillt? Ah, sehr schön. Schau in der Kiste, ob er irgendwo Greife Zombie Pigments nicht Oh an. shit, oh shit, oh shit. Ich bin tot. Kompass. Was ist? Oh Scheiße, da irgendwo können wir von oben kommen Spinnen. Sehr schlecht. Ich bin tot. Ja. Ja, dann warte schnell, Guido. Dann explodiert alles. Ich bin ins Loch gefallen. Ah shit. Nein, wenn Zombie Pigments angreifen! Ja, das ist schlecht. Sehr schlecht. Hey Leute, wir müssen uns mit Äxten aufrechten. Ich weiss nicht, wie Das war ein abbauen. riesen Fehler gewesen. Aber sie greifen nicht uns an, nur den, der angegriffen hat. Ja, wenn er tot ist, greifen sie uns an. Ja. Wirklich? Ja. Also ich muss so schnell wie möglich einfach raus. Also Wo ich ist habe der es überlebt Ausgang? irgendwie. Weißt du, das frage ich mich, ich habe jetzt noch das Bett mitgenommen. Wenn ich jetzt im Bett Sie kann hineinschlafe, würde ich dort respawnen, anstatt am Anfang. Ja, sicher. Guido, nicht der P. Irgendjemand. Sorry, Guido. Aua. Also wisst ihr was, ich mache jetzt schnell das Bett. Nein, sie haben noch zu wenig. Hat jemand noch Strings? Das hat die Ich habe ganze zwei. Better Ja, drin. es sind nur viel Ah, wir können den Better mitnehmen. Aber ich kann schnell Better holen. Au. Darf ich Fleisch essen, Ferro? Ja, sicher, ja. Warte kurz, mach das schnell hoch. Also ich habe jetzt 5 Betten. Dann sind wir fünf, oder? Ja. Also, gehen wir. Ah ja, es geht ja. Aber man kann ja gleich schnell schlafen. Nein. Slow. Slaffen, slaff doch. Slaff doch! Also wir brauchen Pickaxe, wir brauchen Fackeln, wir brauchen Schwerter. Sonst können wir dort nichts machen. Ich brauche einen Furnazi. Ja, dann Also, mach ich einen. mach ein paar Schwerter Was sonst. haben wir mit diesen Nazis? Nazis. Ich hab kein Ding. Also ich mache eine Furnace. Nicht, dass Ich bin schon der andere- Ja, das ist schon zu spät. Jetzt habe ich einen gemacht. Gut, dann stellen auf, schnell. Ja. Da. Haben wir Kohle? Ja, irgendwo haben wir noch. In der Kiste. Bullshit. Nein. Dann gehen wir ein paar holen. Wollen wir nicht sowieso auch einen Kohlenblock machen? Aber das ist, wenn ich die Kohle da oben den Rücken mitgenommen hätte. Was soll ich mit? Fuck. Keine Ahnung. Ein Gummel ist für mich. Ich brauche dringend. Ja, ich ja nicht. Oh mein Gott. Was ist los? Ah, Wasser! Was? Ist die Lava Das war angegangen? die ganze Tag gewesen. Ja. Schön, gell? Ich finde eben Wir sind auch. irgendwie voll aufgeploppt plötzlich. Ich finde es eben auch recht. Es wieder. Also, Sind ihr jetzt soll ich alle machen? vor dem Furnace Hey, wer hat da? jetzt die ganze Herdäpfel rausgenommen? Lass die an! Das Brötchen! Keine Ahnung. Also, Fick dich, geh weg! also ich müsste eigentlich am besten sterben jetzt. Ja, okay. Warte, ich kann aufmachen, sind ihr parat? Warte noch schnell, warte noch schnell, warte noch schnell, warte noch schnell, warte Der Weg noch schnell. Oh shit, das tönt schon mal gut. Das gibt Tote. Schau, dass ich keinen Creeper Oh, shit. sehe. Holy fuck! Ja! Yay! Schaut, dass sie nicht rausschießen mit dem Pfeil. Warte, ich brauche noch schnell. Oh mein Gott! Hey, Einen Lava, Gummel. Lava, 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 hol die Lava und lösen sie da drinnen. Schön gemacht, Guido. Ah, warte schnell. Einen Moment, Guido. Warte mal schnell. Ah. Ah, ich bin so doof. Hast du dich Lava schiessen lassen? Voll. Und Nein, Runtergekippt ich bist du auch noch. hab's Kannst du grad reset? Da wäre ich gerade wieder hin. Ja, Ah, jetzt habe ich gesagt, ich will auch noch schnell schauen. Jetzt haben sie endlich geschafft. ja kannst du jetzt gerade. Du musst gar nicht raufkommen, du kannst über Wo den ist- Wollenblock rauf. Aber ja, Ich easy. brauche Holz, da ist Holz. Ich brauche jetzt wieder Lava. Hey, haben wir wirklich schon alle Ja. Sticks gebraucht? Mehr oder weniger. Nein, vorher hat's Wo haben die 67 geöffnet? gehabt. Ist Warte, ich wahrscheinlich mach wieder drauf, zwei warte. jetzt. Jetzt gut. Oh shit. Ja, ich muss jetzt wieder sammeln. Hey, also Hast du Loot? du schlafen? Ja voll, jetzt könnt ihr alle mal Oh schlafen. fuck, oh fuck. Ich kann sie nicht, warte. Fuck, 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 ich bin so gefickt. Ich bin weg. Ja, es ist besser. Oh oh. Also ich bin am Pennen. Oh shit. Oh shit. Die sind zwei Helden, hey. Oh mein Gott, hey, wie viele von denen haben wir Viecher jetzt da drin? Hey? Was ich liege im Nest. Oh oh. Mhm. Was wetten Oh, wir, also was komm mal. wetten wir im Anker unten hat's eine Wolle? Ja, das kann auch noch sein. Nein, nein. Gute Nacht. Das ist Oh, Alter, hey, gefährlich, dort das innen. Bett. Dort innen ist verdammt. Das ist nicht mehr schön. Ja. Haben wir jetzt alle gepennt? Nein. Ah, jetzt bist du aus der Welt. Jetzt sind gerade alle bei dem Bett. Jetzt muss ich nochmal schlafen. So. Guido? Guido! Aha, müssen wir alle zusammen? Ja, Ah, stimmt. Los. Das ist nicht der Mod. Aber ich gehe jetzt nachher auch mal wirklich pennen. Es ist 11 Uhr. Ja, zu lange mache ich glaube ich auch nicht. Ja, ist besser. Ja. Ah, jetzt ist es gegangen. Sehr schön. Wirklich ein gefährliches Bett, Mann. Ich brauche schnell jemanden bei mir. Ja, ich hab's gerade gesehen. Ich habe eine Kiste gefunden! Nice. Was jetzt nur mal Aber Kisten? es hat im Fall nicht so- Mehr Kisten dort. Ich habe einen Diamant gefunden. Ich habe vorhin auch noch Stress. einen Diamant gefunden. Ja, Hey, dürft die ihr ist im sammeln, Fall- wir brauchen im Simon, mehr. du musst mir jetzt einen Gefallen machen. Du musst Lava planten, ich schiesse mit dem Bogen durch, dann habe ich Feuerpfeil. Was? Wow. Nein. Da, nimm die Lava, ich wirf sie runter. Nein, chill schnell, chill schnell. Vega, komm du. Pass jetzt ja grad. Hey! Das ist gegangen, ey. Ich habe nur Pass. fünf Schüsse. Ich has oder Loot. Was war im Loot gewesen? Ja, keine Ahnung. Ich bin einfach gesäckelt. Ich schau jetzt grad. Was hast du das Ding? Ah. Potion of Health Boost. Plus 16 Max Health. Wow! Für 2 Minuten. Holy shit. 8 Herzchen mehr ist das, Der glaub ich. Steinblock, what the fuck? Und Red Wool. Nein! Okay, das ist schlecht gewesen. Und Das ist die tschüss. rote Wool. Ich bin tot. Bam. Warte, ich hab's überlebt. Oh shit. Uff. Sind wir alle? Simon, weißt du, was ist mir gerade passiert? Ich bin beim Nein. Zurücklaufen vom Steinblock, bin ich durchs Loch runtergefallen und bei allen Mobs innen gelandet. Hey, die Festung, die sieht ja hure Ich hab's geil aus. überlebt. Gell? Das sieht sicher geil aus. Da oben hat's auch noch kleine. Jetzt, ich höre Zombies. So. Ich hab etwas zu essen. Der Dennis ist schon, der einfach im Wasser stehen bleibt. Ist noch etwas auf dem Schiff? Ja, Wahrscheinlich schon, ja. es hat Jede noch Menge etwa drei Dings, die wir noch nicht durchsucht haben, aber Also ich gehe einisch. Ich komm mit, warte. Vielleicht. Hey, aber Nein, du. Nein. Nein. Ah, super, da hat's auch noch Mobs drin. Ja, super, jetzt habe ich keine Blöcke mehr zum Bauen. Ich habe dabei. Und ich brauche eine Pickaxe. Ja, habe ich beides. Was musst du, wo ist, was, wo? Mach ein Loch. Gerade sie ob dir. Das Loch. Dort, wo es Fackel plantet. Rocco, kannst du mir schnell ein bisschen geben? Was muss ich? So 20 Und jetzt der Cobble Stein oder so. vorne dran. Ich habe 11 noch. Und jetzt das Teil dort hinten. Tja. Kannst du mir ein paar geben? Irgendwo ist noch Spinne drin. Gerade ob dir, gerade ob Ja, die dir. ist gerade ob mir, aber die kommt nicht runter, die klettert rauf. Danke. Und die komme ich nicht an. Kannst du mal irgendwie raufbauen? Nein! Was machst du? Warte schnell mit Abu, warte schnell, warte schnell. Jungs, warte. Oh, tschüss, Didi. Schon. Ciao. Und Diamanthose, weißt du? Didi, Ja, die hat er eh schon lange. Didi, Ja, aber gleich. das war Karma gewesen. Es tut mir leid. Die kommt Ich eh gehe nicht jetzt, ich ab, geh jetzt die mit dem klettert Helf rauf. aus dein Schiff rein. Ja, Weißt du, das weißt du, ist in dem Fall falsch gewesen. Ja, aber der Dani hat ja überlebt. Was hast du denn Ja, ich falsch weiss. gemacht? Und die hat Panik geschoben und ist runtergefallen. Ja, vorher hat Soll er ich die mal auch hauen, hä? Schau da. Au! Jetzt soll ich auch fast. Jetzt soll ich fast. Du Arsch. Du Scheiße. Hör auf! Okay, von mir aus.